gesetzlich blind am strand schwimmen ich bin im 13. stock da unten ist das wasser let's go yo guck mal das ist ein fettes schiff immer dem meeresduft hinterher ich schaff's noch ich schwimme jetzt zu diesem schiff ja nein das ist jetzt meine insel rein ins wasser und deine schuhe was machst du damit also gehen wir ins wasser nein keine ahnung guckt euch mal diesen sonnenuntergang an okay meine frau schwimmt weg wo bist du ich glaube jetzt bist du im bild okay wisst ihr warum ich ein zimmer eigentlich im höchsten hotel gebucht habe hier selbst ich kann das mit zwei prozent sehen hier ja perfekt wir haben es gefunden folgt mir für weitere videos